Hallo YouTube, ich bin Adi, ich bin Gamer, Streamer und immer zu Hause, ich gehe nicht mehr raus und wir reagieren jetzt auf das neue Satter Hugo Video. Ich bin anscheinend drin, ich bin sehr gespannt. Abfahrt. Ein neuer Sheriff is in town. Mega. Das, meine lieben Leute, ist ein Ballermann. Was läuft, willkommen zum nächsten Video. Party People, wir sind auf der Gamescom. Alle Hallen, alle Stände. Es wird richtig geil. Wir starten im Content Creator Bereich ganz kurz. Hast du Lust, beim Quiz mitzumachen? Es geht ganz schnell. Die Regeln sind sehr simpel und zwar haben wir 15 Fragen. Ey, PietSmiet hat mich eingeladen zu einem Minecraft-Turnier am 9. November, also in 4 Tagen. Ich habe geschrieben, ja, ich habe Bock. Sie haben nicht mehr geantwortet. Danke, Jungs. Die Reihenfolge haben wir allen Influencern die gleiche gemacht. Sobald Was eigentlich mit deinen Haaren los? Die sehen aus wie 5 Tage Regen. Okay, Lennart, hör mir zu. Ich habe erstens gepennt und ich war nicht duschen. Ich habe mich einfach ins Stream gesetzt und zweitens habe ich keine Haare mehr. Ich habe keine Haare mehr. Es ist durch. Es ist vorbei. Meine Haare kann man nicht mehr retten. Ich muss eigentlich immer mit Cap streamen. Ansonsten kommt die ganze Zeit im Chat, jo, was ist mit deinen Haaren los? Aber es ist mir egal. Ich habe keine Haare mehr. Und das Ding ist durch. Ja, das ist die Wahrheit. Ihr die erste falsch sagt, seid ihr raus. Und zwar: Nenne die Vornamen aller fünf Mitglieder von PietSmiet. Wer ist PietSmiet? Perfekt. Ganz kurz, wer ist. Das sind wir. Achso. Auf wie vielen Planeten konnten Sie ist keine Gamerin. Menschen bisher einen Fuß setzen? Ich weiß. Aber ich will mich nicht blamieren schon wieder. Aber ich weiß. Drei. Zwei. Okay, warte, stopp, stopp. Okay, warte. Eigentlich zwei, aber ich würde jetzt sagen, zwei wäre zu einfach, deswegen drei. Zwei. Erde, Mond. Ja, Erde und Mond und Mars vielleicht? Da war kein Mensch. Erde, Mond. Zwei. Okay. Zwei. Die Antwort ist eins, nur auf der Erde. Der Mond ist kein Planet. Der Mond ist ein Mond, tatsächlich ein Mond ist der Mond. Mond ist ein Mond. Was geht, Yalla? Was geht, Yalla? Hallo. Ja, was geht, Yalla? Guck mal, du bist aber ein tolles, du hast aber ein. Was soll das denn? Okay, was ist das, ja? Warum habe ich solche Menschen? Also, das ist ja bodenlos. Ich habe schon mal auf die gesucht. Das wollte ich nicht wissen. Alles gut. Danke. Chat, bitte holt mich hier raus. Ich darf das Krass, Karl Es hat auch wieder gestreamt von der Gamescom. Früher haben wir noch mit Speeren gejagt. Leider nicht. Aber zeig mir doch mal kurz dein Handy, weil Morgen. du hast ein Gamescom-Shirt. Dann hast du doch bestimmt die Gamescom-App, oder? Mhm. Das ist so praktisch, weil man sieht alle Hallen, ne? Du hast auch die Gamescom-App. Geil. Ja, 100%. Die ist richtig gut. Ja, easy. So weitergehen dabei, bitte. Weitergehen, weitergehen, weitergehen. 10 Sekunden Countdown. Okay. Bro, der Countdown ist so classic. Das erlebt man so oft. Alle jungen Leute machen Selfies zu Hause, stellen das Handy hin, müssen irgendwie geile Selfies machen und machen den Countdown nicht raus. Und dann stehst du so da mit den Leuten. Aber es ist auch irgendwie geil, weil dann hast du so 5 Sekunden Zeit, dich perfekt in Frame zu bringen und perfekt zu lachen. Und dann zählt's. Ein Shot und das ist das Bild. Dann kommt jemand mit einem Handy, der dich eine halbe Stunde angeschrien hat, können wir ein Foto machen? Dann wirst du irgendwann weich und sagst, gut, mach dein Foto. Dann stellt er sich hin und hat einen 10 Sekunden Timer. Und ich stehe da so, 10 Sekunden. Bro, Flo, fick dich im Chat. Es passiert wirklich oft. Ja, ab und zu will jemand ein Selfie machen, okay? In der Schweiz habe ich lange YouTube gemacht, ab und zu will jemand ein Selfie machen. Geisteskrank. Jetzt kann es ein bisschen laut werden, Vorsicht. Ich habe mir schon sagen lassen von diversen Leuten. Ach du liebe Güte. Gamescom, was geht ab? Jo. Okay. Ist ja wild hier. Die ganze Menge, die wartet schon sehnsüchtig auf iCrimex. Ah, witzig, die warten gerade auf iCrimex und wer kommt? Skyline TV. Naja, gut. Guck mal, was hier abgeht. Digga. Hey Leute, was geht ab? Kannst du vielleicht Tipps geben, damit das noch besser Hier wird? gerade? Ich bin kein Profi. Genau. Ich hab von den Dingern fünf Stück zu Hause in meinem Zimmer. Ich lieb den Song, ich lieb den Song. By the way. Weil Tamina Basti fragt, Wie heißt der Song? Kannst kurz jemand in den Chat schreiben? yo, hast du noch so einen, den grünen hätte ich auch gern. Und dann schickt der Mann einfach riesen Kartons mit auch diesen riesigen Bastis. Atlantis. Und den kleinen und den mittleren. GHG hat mich eingenommen. Bro, ich hab alles. Ich hab grün, ich hab lila, ich hab klein, mittel, groß. Ich hab alles da. Heilige Mutter Maria. Ganze Familie, Bro. Das ist Basti GHG. Hey, da ist der Basti. Das. Basti! Liegt. Das ist Basti GHG gewesen. Okay, Chat. Also, ich habe eine Einladung bekommen, mal vorbeizuschauen hinter Halle 8. Und zwar von dem Typen, der die Basti GHG-Aufkleber verteilt hat. Der war nämlich wieder offline jetzt diesmal bei mir. Hat mir natürlich wieder ein paar Aufkleber da gelassen. Er hat gesagt, Freitag 15:30 Uhr, ein lustiger Flashmob. Digga. Digga, ist das crazy. Diese Welt ist so krass. Wenn meine Mom das sehen würde, okay, da streamt jemand online, der zeigt aber sein Gesicht nicht, aber wir setzen uns diese Dinge auf und dann treffen wir uns. Meine Mom wird nix checken. Aber ich finde das geil. Wie muss sich das für Basti anfühlen, wenn man so ein, ich sag no joke, Basti GHG ist popkulturell Top 5 Phänomen von unserer Generation. Das ist krass, was der für eine, ich sag, Basti hat eine richtige Motion. Sagt man das so? Eine Motion. Basti hat eine Motion. Wow, very good. Nice music. I'm a dancer from Germany. Wieso, weshalb, warum? Wer nicht macht, kein Dumm. I'm a dancer from Germany. Das hat Jardin gemacht früher. Das war sein Beruf. Mit dem ist er reich geworden. Ist es Paddelturnier heute oder morgen? Paddelturnier morgen, 10, 11 Uhr, 100.000 Euro, One Point Padel Challenge in Dortmund. Wir streamen den ganzen Tag. Revi, hast du das gesehen? Dass du da auch mal ein bisschen guckst, dass du besser wirst. Du kannst lernen. Ja, geil, ey, Dankeschön. Viel Freude dir. Wahnsinn, Wahnsinn. Geile Mucke. Ich check auch Festivals leider nicht. Du fährst mit dem Auto zum Festival und dann ist hier so eine Bühne mit Musik. Und dann stellen sich alle hier in diesen Kreis und springen. Oder wie? Seid ihr dumm? Ihr könnt auf Spotify gehen. Fertig. Also ich check Festivals nicht. Du bist die? Von Chikitti, ja. Von Chikitti. Er hat ein Festival eigentlich gerade sehr, sehr gut erklärt. Das ist genau das, was man macht, und das ist ultra geil. Genau. Du hast aber auch ganz viele Tätowierungen da, gell? Ja. Ich hab, Das ganze Bein ist voll. Hast du noch mehr Tätowierungen da außer Bein? Ja, ich habe überall Tattoos. Ach so, ja, bist du also so eine Tattoo-Künstlerin? Nee, ich sammle. Was ist die Frage? Sind Strümpfe an? Nee, das sind Tattoos. Ist das wahr? Ja, das sind alles Tattoos hier. Hallo, schöne Frau. Entschuldigung. Haben sie Strümpfe an, ist krass. Heiß. Darf ich da ein Bild von machen? Ja, warum nicht? Das ist sehr nett. Dankeschön. Danke. Gerne. Noch einen schönen Tag. Danke, ebenso. Tschüss. Aber hey, ich muss sagen, Das hat gerade so falsch ausgesehen. Aber sein Kölscher Akzent, der war geil. Immerhin hat er gefragt. Es ist besser, als wenn er einfach auf heimlich. Ich finde das höflich. Ich finde das halt immer was Süßes, wenn Roboter auf die Schnauze fallen, aber Genau, also er ist ein Küken, ein Entenküken. Ja, das war. Es ist einfach der Vorführeffekt, weil die KI auch checkt und jetzt wird er genau aufgeregt und so weiter. Ey, Chat, wie viel hat dieser Roboter hier gekostet, den sie gekauft haben? Oder haben sie den ausgeliehen? Wie teuer ist so ein Ding? Hallo! Wir haben heute extrem random einfach hier einen Roboter zu Gast. So, wir haben Norleger auf Couch. Auf Couch. Das war ein Placement. Nee, oder? 30.000. Ey, das ist das Thumbnail. Das ist so geil. Norleger auf Couch. Dieser verdammte Bastard, wie der auch liegt, Digga. Der liegt da so, als wäre er gerade so von so einer übelst kranken Party gekommen. Ey, normaler Morgen bei Maximilian Kurt Stemmler nach einem Bootshaus. Voll alleine. Eberhard hat den Laufbahntest bestanden. Digga, mit dem Shirt ist geil. Mit dem Shirt feiere ich das. Bro, so wird die Welt halt aussehen in 15, 20 Jahren. Die werden überall rumlaufen und irgendeine Kacke machen. Schneiden die dann Bäume? Mähen die das Gras? Was genau machen die dann? Das verstehe ich noch nicht ganz. Aber ich bin offen dafür. Ich bin offen, ich bin da. Bei mir passt das. Ich würde dann auch einen nehmen. Er sagt, du sollst laufen. Digga, Schradin hat mir oh! einen Rentner. Wir sind im Stream! Wir sind im Stream! Pff, wir sind im Video, bin ich dumm. Wagen zugeschickt. Lowkey hat das Ding schon Swag. Ach du heilige Scheiße. Es gibt faltbare Gehstöcke, Digga. Notsituation. Mein Fuß hält nicht mehr so. Ich gehe die Treppe runter. Ja, dachte ich mir schon. Danke für die Mütze in S und den Stock für 60 Kilo. Ah, hier haben wir so eine Mütze, klar. Ah, geil. Danke. Guck mal, wie Max drückt. Guck mal Max sein Fuß Gesicht. hält nicht mehr so. Ich gehe die Treppe runter. Max hatte so Bock, diesen Stock kaputt zu machen. Guckt euch mal dieses Gesicht an. Oh, scheiße, er geht nicht kaputt. Ich muss noch ein bisschen mehr drücken. Der Stock ist so gebogen. Der Stock ist so gebogen. Er presst mit seinen 120 Kilo und seiner ganzen Kraft auf den Stock und sagt: "Oh, ey, yo, Jungs, der Stock ist kaputt gegangen. Scheiße." Ja, dachte ich mir schon. Danke für die Ja, oh, dachte ich mir schon. Oh, ich dachte schon, wenn hier 250 Kilo draufdrücken, geht der kaputt. Mütze in S und den Stock für 60 Kilo. Ah, hier haben wir so eine Mütze, klar. Ah, geil, danke. Mir passt kein Hut, mir passt keine Cap, nichts passt mir. Und Schradin kommt dann auf die Idee, mir einen Hut zuzuschicken in Größe S/M. Herzlich willkommen! Geil, ey. Dieser Shot ist legendär, finde ich. Ey, dieser Shot geht in die Twitch-Geschichte ein. Ich finde das so geil, dass der Anfang vom Stream, wie Schradin dort steht mit seinem Outfit, mit dem Roller, einfach ultra geil. No joke. Schradins Rentnertour 2025! Okay, langsam. Naja, deiner hat's auch nicht weit geschafft. Bro, mein Stock wurde beim Flughafen abgenommen vom Sicherheitspersonal, weil die meinten, yo, du kannst es nicht ins Handgepäck nehmen. Das ist was anderes. Max! Max! Oh mein Gott! Okay. Warum fährst du in die Hecke? Ich freue mich auch, dass du da bist. Auf was kann sich der Chat freuen? Boah, ich werde mich rächen bei dir für all das, was du auf meinen Touren verbockt hast. Diesmal bist du Organisator und ich bin Kandidat und ich freue mich auf richtig schöne Tage mit dir. Die Tour hatte so eine geile Entwicklung. Schradin wollte eine Rentnertour machen. Bisschen rumfahren, so das Rentnerleben zelebrieren. Aber am Abend vorher hat sich das so in die Richtung entwickelt, dass alle so gesagt haben, okay, Schradin ist nervös, Schradin ist nervös. Wie können wir ihn noch nervöser machen und verunsichern? Und dann hat sich die Tour mehr in die Richtung entwickelt, dass wir einfach alle Schradin ficken wollen mit dem, was wir haben. Und das waren in diesem Fall die Rentnermobile, die man anderen Rentnermobilen hinten reinfahren kann. Und Schradin fuckt's ab. Das war dann die Tour. Da kommst du mit, da kommst du mit auf die Rentnertour. Eins ist Oh mein Gott, unser Song hat es ins Satta Hugo Video geschafft. Das ist so geil. Das ist so geil. Das freut mich irgendwie richtig. Niki und ich haben aus Spaß den Song gemacht und wir meinten, ey, egal wie viel Streams der Song bekommt, egal wie die Leute den feiern, wenn er einmal im Satta Hugo Video wäre, wäre geil. Und wir haben es einfach geschafft. Geil, Mann. Die Autobahnen und die Landstraßen überragend. Ich hoffe, Satta Hugo Video wurde weggebannt von Universal und er bekommt keine Einnahmen. Kein Schlagloch, nix, alles neu, alles. Das habe ich mir gedacht, so hoppa, hippie, hab ich mir gedacht. Achtung, Hügelstraße! Ey, kein Schlagloch, nix. Mike ist weg und er hat seine Feuchttücher mitgenommen. Wo ist er? Wo ist er hin? Das Mike ist weg. Nein, Zabex Was ist weg. brauchst du denn? Taschentücher. Oh mein Gott, geil. Willst du jetzt scheißen? Ich würde sagen, Zabex packt gerade sogar. Ich schwöre. Also pass auf, wenn du mir jetzt noch eine Salami aus... Wir haben hier ungefähr so 25 Kilo Aoste. Einfach nur Schwein und Rind und Hähnchen. Aber für Sascha haben wir natürlich mitgedacht, der ist Veganer. Irgendjemand hat 15 Kilogramm Möhren gekauft. Einfach so in so einer fetten Tüte. Und alle machen sich drüber lustig. Das ist assi, weil das hast bestimmt du in Auftrag gegeben. Ja, das sollte eigentlich reichen. Okay, Trimax rastet komplett aus. Trimax! Vorsicht, Schlagloch! Alter, Trimax. Das war Tag 1, das war es noch krass, wenn man über Rasen gefahren ist. Also Trimax, Max hat eine gelbe Karte bekommen, weil er über den Rasen gefahren ist. Checkt ihr das? Weil er über den Rasen gefahren ist, hat er eine gelbe Karte bekommen. Am letzten Tag sind wir uns alle mit 30 km/h full hinten reingebrettert und keiner hat was gesagt. Alle so, ja, geil! Das darf. Der landet im Krankenhaus. Hier sind Schlaglöcher! Okay, wer baut? Ja. Gelbe Karte Trimax! Das heißt, du holst dir jetzt deine Feuchttücher ab und fährst mit deinem Rollator. Ui. Das war's. Roll dich raus. Maximilian Stemmler, du hast jetzt die rote Karte bekommen. Schiri war geschmiert. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Max braucht Hilfe! Max braucht Hilfe! Du hattest den Spaß deines Lebens auf dem Gefährt und darum geht's. Schradin sagt hier, nicht mehr überholen und ich überhole mit dem Wheelie und sagt, leck mir die Eier, Schradin. Keiner überholt. Das ist so ein geiler Clip, das ist der beste Clip. Hier. Leck mir die Eier, Schradin! Keiner überholt. Ich calle, es wird in den nächsten Tagen safe ultra viele Clips geben, wie die verunfallen. Vorsicht, nicht über die Schanze! Nicht über die Schanze! Ihr fahrt die Fußgänger um. Wir fallen! Oh mein Gott! Oh! Schradin hat geschoben, Schradins Fehler. Digga, du musst dich ein bisschen in die Kurve legen. Du bist dafür verantwortlich. Ey, geiles Video. Mir persönlich haben gefallen der Rentnertour-Song und als dieser eine mit Topfschnitt dort den Stock ausgepackt hat, fand ich sehr, sehr gute Parts im Video. Lasst ein Like da, wenn euch das Video gefallen hat. Wir sehen uns beim nächsten Video auf diesem Kanal. Tschüss.